Gold, Gold, Gold. Or Salem Or. Wir sind die Mineure von Midas Avenir. Wir entreißen der Erde das Gold. Knapp 1000 Menschen arbeiten hier. Hommes et femmes. Blanc et noir. Toutes les religions. Wer hier arbeiten will, darf das. Celui qui veut partir peut le faire. Jeder übernimmt die Aufgabe, für die er am besten geschaffen ist. Die mutigsten machen die Dynamitsprengungen. Les plus courts entrent dans les trous. Die Geduldigen sortieren das Gestein. Et quand quelqu'un est dans les trous, Wedeln die anderen mit Schläuchen die Luft hinunter. Und sollte die Luft mal knapp werden? le mineur dans le trou tire la corde. Un bewährtes Alarmsystem. Bien sûr, ce n'est pas du gâteau ici. Wir schwitzen sogar extrem. Car c'est très étroit. Und der Staub dringt in alle Poren. Und Unfälle sind an der Tagesordnung. Deshalb ist uns eine gesundheitliche Versorgung wichtig. Et à sortir les médicaments dont on a besoin. Amoxicilline, Tramadol, Blé blé. Kokain. Viagra. Codein. Nikotin. Marihuana. Hauptsache das Arbeitsklima stimmt. Hauptsache unsere Leute sind fit. Hauptsache der Betrieb läuft ohne Probleme. De continuer à sortir l'or des trous. Hauptsache alle packen mit ab. Und dass wir alle am gleichen Strich ziehen. Hauptsache es wird weitergekratzt. Auch wenn mal einer abkratzt. Die Dynamitsprengungen sind so laut. Et pourquoi on n'entend jamais les gémissements? Und das Gewinsel. Et le râle. Das Husten. Alles hat seinen Platz. Un système éprouvé. Chacun fait de son mieux. Nur so bekommen wir unser Gold. Für mich und dich und unser Land. Gib mir dieses. Donne-moi. Gib mir dieses verdammte Gold! G-O-L-D. Wir erzählen euch heute die Geschichte des jungen weißen Schweizers Gabriel Oeri. Wer spielt den Gabriel Oeri? Je vraiment sens le rôle. Ich spür's dir vor, bitte. Ja, tu vois, je vais gagner. Hey, je te donne bien. Gut ausgebildet, wird in wenigen Tagen nach Westafrika reisen. Er ist Sonderbeauftragter für Menschenrechte, nachhaltige Entwicklung und Kompensationszahlungen für den international agierenden Großkonzern Midas Avenir. Midas Avenir bringt durch den weltweiten Goldabbau seinen Aktionärinnen und Aktionären hohe Renditen ein. Wir sehen nun, wie sich Gabriel Oeri gewissenhaft auf seine Aufgabe vorbereitet. Wir sind in der Schweiz. Die Temperatur beträgt angenehme 24 Grad. Bienvenue sur l'application d'apprentissage de la langue allemande Morée. Voulez-vous une nouvelle leçon ou voulez-vous continuer la leçon d'hier? Une nouvelle leçon. Mein Name ist Gabriel, Mamula Gabriel. Mamula Gabriel. Ich komme aus der Schweiz, Mamita Suisse. Mamita Suisse. Ich habe keine Kühe, Mambata Nissi. Der Vater ist hier. Ich bin nicht verheiratet, Mamna pas marié. Sicher nicht verheiratet. Baka, Yam Zakaram Kemame, wie geht es Ihrer Familie? Jams Rakamba. Ich liebe dich, Mamnonga Fu. Badonga Vo. Nesabre, guten Abend. Wakat, Zeit. Adiawa Yatoro, das ist teuer. Seme. Je m'appelle Gabriel. Tatula Gabriel. Wie spät ist es? Maman est mariée. Nicht verheiratet? Ich habe keine Kühe. Mamita Suisse. Ich bin Schweizer. Ich liebe dich. Dadonga Vo. Combien ça coûte? Nee, Sabre. Combien ça coûte? Ich liebe dich. Lenken wir nun unseren Blick in das ferne Westafrika. An einem heiligen Ort im Wald nahe des Dorfes Su treffen sich der Imam, Vorsteher der muslimischen Gemeinde, die Majestät des Dorfes,
Und der Pastor. Sie sind zu einer Unterredung mit der Direktorin der Mine von Midas Avenir verabredet. Weibliche Figur? Ein Treffen, dessen Ausgang die Zukunft der gesamten Region für immer verändern wird. Die Temperatur beträgt 29 Grad. Anopheles, die gemeine Fiebermücke, schwirrt durch die Luft. Es herrscht kein Wind. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pasteur, où est ton téléphone? Ah, c'est ici. Où? Là. Voilà. Ah, bien. Bibi Hugo? Yibé Kibare. Takama Kibare? La vie. Biga Kibare? La vie. Ika la fille? Ika la vie. Wana wana? Yel Kabé. Ah, das war gut. Ja. Also, ist das Geld gut angekommen? Ja. Großartige Sache, diese Apps. Ich hoffe, Sie sind zufrieden. Ja. Zufrieden? Also, meine Herren, kommen wir gleich zur Sache. Wie Sie ja wissen, realisiert unser Konzern, das ist seit 2000 Teil unserer Unternehmensethik, Kompensationsprogramme. Ich freue mich, Ihnen mitteilen zu können, dass für die nächsten 5 Jahre ein Großprojekt mit 20 Brunnen für jede Provinz pro Jahr geplant ist. Hey, Madame la Directrice, le projet de forage est une très bonne nouvelle. Si toutes les entreprises pouvaient faire comme Midas Avenir, notre population serait sauvée. Ja, stimmt. Midas Avenir übernimmt die Verantwortung. J'ai même une bonne proposition à vous faire concernant l'implantation des forages. Ah oui, mais tout d'abord, il faudra commencer par Dogoula. Dogoula, Yaku, Tchachi, Rea, Sommet. Ja, diese Dörfer leiden am meisten unter der Wasserknappheit. Majesté, Sie haben jetzt nur Dörfer der Kurzen aufgezählt. Was ist mit uns Langen? Aha, Elle Ronde. Nachtrag. 3 Ethnien, Volksgruppen beherrschen das gesellschaftliche Klima hier hinzu. Die Kurzen, traditionell Viehzüchter. Die Langen, ein traditionell nomadisierendes Volk, und die Runden, traditionell in der Schmiedekunst tätig. Traditionell kommt es regelmäßig zwischen diesen 3 Volksgruppen zu Spannungen. Für Midas Avenir ist es einfach sehr wichtig, dass die Brunnen gerecht verteilt werden. Ja. Ich möchte den Gerüchten endlich mal einen Riegel schieben. Also keinen faulen Zaubereien, meine Herren. Madame la Directrice, nous allons tout faire à votre entière satisfaction. L'homme propose. Et Dieu dispose. Majesté, denken Sie nicht, dass es besser wäre, wenn Madame la Directrice die Verteilung der Brunnen übernimmt? Aha, Alhamdulillah, das Schwede ist Hau. Hallo, ja, ich bin am Apparat. Ja, seine Ankunft ist für heute geplant. Ja, Brüssel Airlines. Ja klar, die Papiere sind in Ordnung. Mit wem sprichst du denn? Aber Urban wird ihn am Flughafen abholen und dann ist es erledigt. Klar, um den Rest kümmere ich mich. Ja, sicher. Bitte. Tschüss.
Voilà. Meine Herren, den Kolonialismus haben wir seit der Unabhängigkeit hinter uns. Vraiment. Ich hoffe aussi. Ich verteile die Brunnen. Ist das klar? Majestät, es geht um die Verteilung der Ressourcen. Wir langen zu gut gekommen. Ist es das, was Sie sagen wollen? Ja. Incroyable. Sie behaupten also, dass ich Ungerechte verteile. Je ne suis pas tombé dans l'oreille d'un sous-nom de... Oh, Majesté, Majesté. Mais ce n'est pas ce qu'il a voulu dire. Oh, wir runden vous aussi. Je ne permettrai pas qu'on manque du respect à mes ancêtres et à ma population. Meine Herren, lassen Sie dem Brunnenwasser seinen Lauf. Ich vertraue voll und ganz den Autoritäten. Mit Betonung auf voll. Zurück nach Europa. Am Flughafen von Brüssel kommt es zur folgenschweren Begegnung von Gabriel Oery mit Ange Caboret. Jésus, Ange Caboret. Le grand rôle, c'est moi. Oh. Ange Caboret ist Geschäftsfrau und tüchtige Flugmeilensammlerin zwischen Europa und ihrem Heimatland in Westafrika. Wir sehen nun, wie an der Passkontrolle mit zweierlei Maß gemessen wird. Es ist bewölkt, die Innentemperatur beträgt 14 Grad. Ladies and gentlemen, welcome to the flight 1807050622 Wagon to Cruise. Transit passengers are kindly requested to proceed to gate 5. To everyone else, welcome to Brussels. Inbound und Sandwich von der Brüssel Aéroport pour rater l'embauche sur Paris dans Afrika. Oui, il y a mon équipe qui vient. J'arrive ce soir. Alors, oui. Il y a un bon emploi. Comme il y a un oui. Non, mais tu me connais. Faut m'y m'amouer. Qu'est-ce que c'est là? Alors, oui. Oui. Non, je suis en enregistrement, je te rappelle dès que j'embarque. Oui. Monsieur, il y a quoi là? Oh, oui, excusez-moi. Bonjour, monsieur. Comment? Oh non, ce n'est pas possible. Comment? Monsieur, il faut mieux vous renseigner. Comment? Est-ce que votre super ordinateur a encore d'autres fausses informations de ce genre à cracher? Hein? Entschuldigen Sie, lassen Sie doch bitte diese Frau durch, ja? Wir haben alle auch noch einen Druck. Monsieur, je ne vous ai rien demandé. Promets à Kang là. Écoutez, monsieur, tous mes papiers sont en ordre et je te dis que je ne bouge pas d'ici. Vous m'entendez? Non, Katernissie. Comment? Vous parlez moré? Mam Jula Gabriel. Alors, Gabriel, c'est très bien, mais il vous manque encore un peu de pratique. Et je vous crois sans hésiter que vous n'avez pas de cul. Écoutez, monsieur, tous mes papiers sont en ordre et je vous ai dit que je ne bouge pas d'ici. Comment? Moi insolente, vous-même insolent. Imbécile. Je vais rentrer chez moi, c'est quoi le problème? C'est quoi? Was Sie hier machen, das ist Racial Profiling. Aber ich kann mich selber verteidigen. Ja klar, aber ich hätte gerne Ihren Namen. Oh, monsieur! Vous pouvez me laisser tranquille? Ou bien je dois faire une photo de vous et la balancer sur Facebook pour prouver au monde entier que vous êtes le héros du jour? Celui qui sait défendre les femmes. Non, aber verstehen Sie, solche Sachen, das nervt mich. Aber Facebook, c'est une très bonne idée. Donnez m'accorder une visite, s'il vous plaît. On peut se connecter. Vous avez failli me faire rater mon vol. N'importe quoi. Wenn das ich laufe! Jamais! 2 Tage später Empfang im Garten der Kooperation Suisse, der Schweizer Organisation für Entwicklungszusammenarbeit. Für Gabriel Oery und die Direktrice der Mine von Midas Avenir wird ein großes Fest ausgerichtet.
von einem Heer von Angestellten, werden ein trockener Dohl, Lammspießchen, Hackfleischbällchen vom Jungesel und ein lokales Dessert serviert. Beatrice, die Chefin der Kooperation Suisse, je joue Beatrice, s'il vous plaît. hat ein aufstrebendes junges Afro-Jazz-Duo engagiert. Es dämmert bei 28 Grad. Hannoveles ist in der Nähe des Swimmingpools sehr aktiv. Ja, das ist... Ja. Wie war der Flug? Ja, ganz okay, aber mir ist ein bisschen schlecht, Toilette neu zu lesen. Hey! Oh! Madame la directrice de Midas Avenir! Lafi! Kimame! Lafi! Sagramba! Sag ti apa Lafi! Kima kibare! Kamagasi! Sidatasi! Oh, mega Lafi! Mira fai Lafi! Oh, Lafi! Darf ich vorstellen? Ja. Herrn Gabriel Oehring. Er ist Ökonom und er hat schon in Brasilien für eine große NGO gearbeitet. So groß war die nicht. Es war eine große NGO. Und jetzt er ist ganz neu bei Midas Avenir. Ja. Und er ist zuständig für den Bereich... Ja, für die Menschenrechte, für die Kompensationszahlungen und die nachhaltige Entwicklung. Tous les trois, c'est moi. Das ist wunderbar! Félicitations, Henri! Et soyez le bienvenu! Et j'espère que vous avez fait un bon voyage! Ok, ben, pour que vous vous sentez bien chez nous, l'équipe de la coopération suisse va vous chanter une petite chanson de bienvenue comme d'habitude, Madame la directrice. Allez! Vous avez répété? Non, comme d'habitude. Ah! Ouais, nickel. Allez, dépêchez-vous. C'est quoi? Peut-être je peux aider. C'est pas moi. Ein Zufall kenne ich dieses Lied. Lauf! Mais vraiment, une fois qu'ils sont le pas complet, ils deviennent rejoindre votre poste dans la région dessous. Ja, genau. Und dieses Telefon ist für Sie.
Ja. Darauf finden Sie die Nummer, die Ihnen in Notfallsituationen zugeteilt wird. Vous aurez toujours des messages d'alerte et des consignes. Soyez vigilants. Ja, vielen Dank für dieses Sorgentelefon. Ja, damals, wo ich in Brasilien gearbeitet hatte, da hatten wir ein ganz ähnliches Notfalldispositiv. Wenn ich jetzt nochmals wegen der Toilette... Ja, si vous avez des questions, n'hésitez pas. Je reste à votre disposition. D'ailleurs, une fois par mois, nous organisons une soirée suisse avec du vin de Valais, de petites filles de genoux et animé d'un jeu de Yass. Vous serez le bienvenu, Henri. Ja, ich schaffe es schwer, c'est un Jass. Ja, j'allais oublier notre cadeau de bienvenue. C'est un casque de sécurité avec le symbole de Nyenega. Ouais. Vous voyez? C'est ça. Joli, n'est-ce pas? Oh! Oui! Mais bon, malheureusement pas en or. Wollen wir noch ein kleines Fotosouvenir zusammen machen? Gerne. Nur uns drei. Super. Okay, jetzt muss ich wirklich los. Noch einen kleinen Ratschlag. Mischen Sie sich nicht in fremden Angelegenheiten ein. Das verstehe ich jetzt nicht, was Sie meinen. Stichwort Flughafen Brüssel. Facebook. Passen Sie auf. Soyez vigilant, Herr Henri. Ja, lauf ich. Ja. Die Toiletten sind hier. Danke. Hinaus aufs Land. In der nächsten Szene begegnen wir Ange Camorés Familie. Ihrer Mutter Sita und ihrem kleinen Bruder Brian. Wir befinden uns im neuen betonierten Haus, welches die Familie von der Minengesellschaft Midas Avenir als Ersatz für ihren bisherigen Hof zur Verfügung gestellt wurde. Ange erhält ihre erste Lektion in Umsiedlungspolitik und im Ausverkauf ihres Landes durch lokale Politiker. Im Haus herrschen 45 Grad. Hannoveles legt an den Wänden. C'est pour moi ça? Ah ouais. Voyez. Allez à venir, ouais. Défilez, allez. Allez, ça va. Allez, la Ange. Akara yalla ouais. Nyana sa tenga tekla wotu. Bon, on a ça la yoa. Un cadeau, c'est un cadeau. Pédé. Juste. Allez, ça va. When I pass a Congo, and I never want to move your Mais vous ne trouvez pas que ces maisons sont mieux que celles qu'on avait avant? En béton avec des toits en tôle ondulée. Ah, je trouve que c'est très beau. Ange, je suis Ange. Spitze. Schau mal die Miniaturhäuser an. Das ist eine Frechheit und eine Beleidigung für uns. Ich meine, Midas Avenir hat uns fließendem Wasser und Elektrizität versprochen. Und bis heute... Rien. Ah, dans ce cas, c'est très grave. Comment un peuple peut-il vivre sans eau ni électricité? C'est pas possible. Mais, dites-moi, et notre bétail, nos bœufs, nos moutons, nos poules, et le terrain qu'on avait, qu'est-ce qu'il est devenu? Die Mine hat unser Land verschluckt. Ja, sogar die Gebeine unserer Ahnen haben sie ausgegraben und in der Nähe in alle einem Loch verschafft. Ja, ob kurz oder rund oder rund, alles durcheinander gemischt. Ja, genau wie wir im Dorf auch, alle Ethnien respektlos vermischt. Ja. Et nos autorités ont accepté tout ça sans rien dire. C'est impossible. Oh, mais je me dis que s'ils l'ont fait, c'est qu'ils avaient une très bonne raison. Ah, was für ein guter Grund, C'est
ausfallen. Auf dem Weg daher. Mit der grossen Kreuzung. Rechts vom Riesenbahn, die Riesenvilla. Solarzellen. Englische Rasen. Swimmingpool. Der Plätze hat sogar ein Fitnessroom. Il a tout ça. Et nous, on n'a rien. Et toi, Brian, tu travailles maintenant pour cette société. Comment veux-tu travailler pour cette société, Brian? Mais Ange, hein? Mais comment veux-tu qu'ils vivent s'ils ne travaillent pas dans cette société? Il ne doit pas travailler dans cette société. Il nous faut manger. Muss essen. Ich muss können essen, Ange. Gut, ich arbeite dort als Chauffeur und ich fahre die grosse Fische im Zeug um. Aber eben für ein Butterbrot, Ange. Aber ich sag's dir, unsere Zeit wird kommen. Ja. Unsere Zeit wird kommen. Ja. Moi, je sais. La politique d'assistance fédérale n'a abouti qu'à nous désorganiser, à nous asservir et à nous déresponsabiliser. Thomas Sankara, 1984. C'est pour toi. Das ist ein riesig Fest, weißt du das? Aber ich schaue, was ich machen kann. Ist gut? Ist gut. Die Entwicklungshilfe hat nur dazu geführt, uns zu desorganisieren, uns zu unterjochen und uns unseres Verantwortungsbewusstseins zu berauben. Thomas Sankara, 1984. Gabriel Oery trifft nun im Rathaus von Sous ein. Die Jugendtanzgruppe Jeune Légumes überlegt sich, wie sie dem weißen Gast einen kulturell hochstehenden Empfang bereiten kann. Gabriel Oery lernt die lokalen Machtverhältnisse kennen. Seine Majestät und der Bürgermeister lassen die Muskeln spielen. Mit 30 Grad ist es angenehm warm. Anopheles ruht, aber Schlangen lauern im Busch. Hört mal zu! Ich habe eine Idee. Was Tanz? Tanz, okay? Zeitgenössischer Tanz ist total angesagt. Ein zeitgenössisches Tanzstück mit afrikanischem Einfluss. Also, es geht also um den Atem. Soleil! Ça, c'est la danse contemporaine. Vraiment. On va faire ce qu'on va faire. À couper, avec les rêves, couper, avec les rêves, Hip hop. C'est bon. Wir brauchen etwas Einfaches, etwas Romantisches, etwas Traditionelles. Traditionell ist immer gut. Ja, weißt du, dieses Bubu Baba, Bubu Baba. Jumane, Sudu Baba, Sudu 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 Baba. Oh!
l'ordre de venir déranger la tranquillité de notre étranger. Quand vous battez pour me welcome, ne disparaissez pas. Ça va? Laufy. Laufy. Ça va bien? Oui, oui. Tu vois la fille? Laufy. Connaissez-vous Afrika? Ah, non, pas du tout. Aber davor habe ich in Brasilien gearbeitet, das war très semblant. Aber, monsieur, Brasilien ist nicht der Sahel. Mais pour toute chose, il faut bien une première fois. Attends, ils sont tous partis, les enfants qui sont ici. Et c'est peut-être parce que la bière est finie. Ils aiment tellement boire la bière, voilà. Je vous présente monsieur le maire. Oh, oui. Ah! Monsieur. Soyez les bienvenus, monsieur Gabriel. Oui. Oui. Salut. Ça va? Ça va très bien. Yuri. Ah, Uri. Oui. Ah, Uri. oui. Non, mais c'est Uri. Ready. Presque, c'est Uri. Yuri, Yuri, Yari, tout est même chose. Sur lequel je suis le maire de la commune de Soupe et je suis le responsable de la collaboration et du développement dans le secteur agricole. C'est vraiment très très important que nous nous rencontrions personnellement. Oui. Monsieur Gabriel Yuri, un petit cadeau pour vous. Parce que Monsieur Gabriel Yuri, ça c'est notre souper de ce soir. Pourquoi manger? Monsieur Gabriel Yuri, la mine d'or a déjà apporté beaucoup à notre province, notamment de nouvelles maisons, des nouvelles routes, des écoles, un hôpital et beaucoup d'autres avantages. Mais tout le monde ne voit pas ce développement d'un bon œil. C'est pour cela que nous voulons encore plus d'éclaircissement. Klarheit, Monsieur Willy. Klar, meine Herren, wie Sie ja wissen, da arbeite ich bei Midas Avenir für die Menschenrechte, für die Kompensationszahlungen und die nachhaltige Entwicklung. Da will ich unter anderem mit modernsten landwirtschaftlichen Methoden der lokalen Bevölkerung helfen, die Ernte zu verbessern. Ja, und dazu gehört auch das große Brunnenprojekt, le Grand Projet des Forages. Ja, und als erster Schritt will ich da eine große Umfrage machen in der Bevölkerung, um zu schauen, wo drückt der Schuh. Und ja, um zu schauen. Monsieur Gabriel Yuri, est-ce vraiment nécessaire? Nötig. Ah, nötig, ja. Monsieur le Maire, schauen Sie. Also, aufgepasst, wir bei Midas Avenir. Wir möchten genau wissen, wie sich der Goldabbau auf die Umwelt auswirkt. Und unter anderem habe ich auch in einigen Berichten gelesen, dass es bei der letzten Umplatzierung zu Menschenrechtsverletzungen gekommen sei. Ja, jetzt, wenn das stimmen würde, das wäre gravierend, da müsste Midas Avenir sofort intervenieren, das ist klar. Monsieur Gabriel Yuri, aber diesen Vorwürfe hören wir zum ersten Mal. Monsieur le Maire, Majesté, das sind Fake News! Monsieur Gabriel Yuri, nous ne voulons rien qu'une bonne collaboration. Et une bonne collaboration qui est toujours de la confiance. Vous êtes d'accord? Monsieur le Maire, schauen Sie, da bin ich ganz
einer Meinung mit ihm. Aber Sie müssen auch verstehen, dass ich solchen Berichten nachgehen muss, wenn es um Menschenrechtsverletzungen geht. Ja. C'est simple. Faites votre travail et on fera le nôtre. Et tout ira bien. Je vous l'accompagne. Dehors. Allons. Oui, allô chérie, oui. On vient de filer. Il y a toujours la même rangel. Il y a eine weiße Grünschnabel ohne Respekt und Manieren. Ja, exactement. Ok, on se voit plus tard. Ciao, bisous. Hey, monsieur le maire, ich habe eine schlechte Gefühl. Oh, was? Un weißer bleibt un weißer. Il suffit seulement de lui trouver une belle négresse pour lui fermer les yeux et le tout réjouir. Monsieur le maire. Mais attends, cette histoire de démocratie, de droits de l'homme à la con, vivre dans le choc vidéo colonialisé. Oh, majesté, c'est ça. En attendant, il faudra qu'on aille voir madame la directrice pour le déguerpissement du village de Soulabo, ainsi que la construction de la nouvelle. Hey, monsieur le maire. Ok, vive Braven. Mais attends, une chose, monsieur le maire. Oui? Nicht vergessen deine Tablette. Okay. Gute Besserung. Seien Sie nun Zeuge, wenn Ange Caboret zum ersten Mal die Minen von Midas Avenir besucht, wo ihr kleiner Bruder Brian ohne Lohn schuftet. Das Großkapital grinst ihr breit ins Gesicht, als sie Gabriel Oeri zum Bohnenessen einlädt. Die Mine spuckt Unordnung. Die Mine spuckt unaufhörlich. Monument! 36 Grad. Monument. Flugmination. Monument. C'est vraiment incroyable tout ce contrôle. Ja, was sagst du denn? Die Mine liegt besser bewacht als der Präsident des Palast. Ah, je vois. Et en quoi consiste ton travail ici? Combien tu es payé? Tu as assuré? Gesichert, Geld verdienen, Schwester machst du wieder Witze. Schau, ich mache das so eine Art Praktikum da, als Chauffeur. Und ich bin echt froh, wenn ich etwas essen kann, wenn ich arbeiten kann. Brian, ich bin fertig, können wir da bitte? Ange, ich muss noch etwas vorstellen. Was schon da? Angst, darf ich den Herrn Gabriel Oeri vorstellen. Herr Oeri, das ist meine Schwester Angst. Mam surno ma uskoni mam se lebenie foma. Non mais sous non, vous serez dans le devenir faux. À propos, un peu calme maintenant. Ouais, Ah, l'indice, mana. Nisa Taralaf, ja, ich will ganz super. Hä? Welche Kühe? Oh, laisse tomber mon frère. Ihr kennt euch? Oui, on peut dire ça comme ça, s'il vous plaît. Ah, okay. Ich muss mal weiter an. Ich lade euch mal allein. Ist gut? Ciao, ciao. Mais qu'est-ce que vous faites ici? Ange, was musst du sagen? Oui, Gabriel, qu'est-ce que tu fais ici? Ja, ich wollte einfach die Mine mal ein bisschen genauer anschauen. Ok. Ja, und du? Moi? Ja. Oh, j'ai grandi par ici. Ah! Oui. Tu vois cette énorme côte là-bas? J'ai grandi là. Ah, mit dem grossen Hügel da? Ja. Ah, das ist alles Aushub von der Mine, hä? Oui, c'est ça. Das ist enorm! C'est énorme. Wow! Aber wo wohnst du jetzt? Ah, j'ai eu la chance de pouvoir étudier en Europe. Et maintenant, je vis et travaille à Bruxelles. Oui, mais il y a 3 mois de cela, j'ai perdu mon père. Voilà pourquoi je suis rentrée pour m'occuper des affaires de la famille. Et sérieusement, c'est pas facile. Bueno Martin Galuga. Amina. C'est la vie. Ich würde sehr gerne das Land und die Leute besser kennenlernen. Okay. Also auch auf einer persönlichen Ebene. Und da habe ich mir gedacht, vielleicht, ja, ich und du quasi
Mamdatam Titarini Tava. Madame Titarini Tava. C'est une bonne idée. Vraiment? Oui. Ska bonnet? Bonnet? Ja, bonnet. Pourquoi bonnet? Weißt du, ich plane so ein modernes Pornoanbauprojekt an so. Ja, da können sich die Leute nachher besser selber ernähren. Das ist quasi so Hilfe zur Selbsthilfe. Petit rigolo. Tu sais combien de projets de haricots ont déjà été réalisés dans ce pays par d'innombrables ONG? Hein? Vergiss die Bohne. Yamana Sadama est dans son année, Yana Pilipabe. Hier verrufen sowieso alle Hilfsprojekte. Pilipabe? Pilipabe? Ja, aber wie kannst du das so absolut sagen? Ne vois-tu pas la merde autour de toi? Hein? Ne vois-tu pas le sous-développement dans ce pays où rien ne va, où c'est chacun pour soi? Ja, aber das hat doch alles erklärbare Gründe, oder? Ja, ihr habt keine Verantwortung vor den Liedern und ihr keine Moral. Ja, aber da muss man doch herstehen und etwas dagegen machen. Ja, allez manger. Du hast Milch, Claude, oder? Bohnen? Non. Anna, Shampoo. D'amour. Zwei Wochen später ist Ange Caboret bei Gabriel Öri eingezogen. Nun kommt es zur Gemeindeversammlung in der Region Zu, im kleinen Dorf Dovola. Das markiert in unserer Geschichte ein neues Stadium der neokolonialen Landnahme. Die Meinungsfreiheit wird brutal unterdrückt. Die Spannungen zwischen Roten, Kurz und Langen nehmen Fahrt auf. 36 Grad. Gewitterwolken am Horizont. Avec Midas l'avenir, tout va bien, et tout va mieux, et tout va bien, et tout va mieux. Avec Midas l'avenir, tout va bien, et tout va mieux, et tout va bien. Merci, madame. C'est bon, merci beaucoup. Merci. Voilà. Elle n'a pas rien sous le bas. Et ce sac est où sera, on va n'aller dans les tons choisira, Tignatava et Tengamanaringa. Taylor Polé, elle n'a pas sa même pour ça. Madame la directrice de Midas Avenue Tor, ça son wana sur les tongo, tondo, Tengamanaringa. Elle pense si on ne peut pas comprendre. Diklapen für Midas Avenue Directorine. Diklapen, voilà. Merci, merci. Merci beaucoup. N'a pas sa mère, tu n'as mengare kwera, haya nta nimbwira. Naba, haya, béni à moi. Je vais donner la place à la vieille. Voilà, ici on est très hospitalier. Voilà, Barcosro. Aber danke vielmals.
Aber Sie fragen sich, warum eine Konferenz der Goldmine am Königlichen Hof stattfindet. Ja, warum? Ah, bonne question. C'est parce qu'on a de très bonnes nouvelles. Et pour mieux expliquer, je vais laisser la parole à Madame la directrice de la mine Midas Avenir ici présente, vous donner de plus en plus d'informations. Bitte Sie, Madame. Die Klappen pour Madame la directrice. Barca i Barca. Ja, gute Nachricht, gerade vorneweg. Unsere Geologen haben da in der Region von Su eine neue Goldader gefunden, die der gesamten Region eine enorme Geldsege wird bescheren und die euch alle wird in ein neues Zeitalter wird katapultieren. Katapultieren! Es gibt natürlich noch das eine oder andere kleine Hindernis, aber die sind wie gesagt eben klein und da zählen wir auf eure volle Unterstützung, gell? J'espère que tout un chacun de vous ici présent a reçu 2 sacs de riz et 2 t-shirts offerts par Midas Avenir. Voilà, précision, les t-shirts là, c'est qualité suisse, c'est pas chinoiserie. On ne porte pas ça au hasard, c'est juste de faire ton doigt porter. C'est très important à préciser. Je voudrais profiter de l'occasion pour dire merci à Madame la directrice ici présente. Merci et merci à la structure. Ja, nein, Lohnsage riecht für die Frau. Monsieur le maire, oui. Sincèrement, nous, on est fatigués. On va plus se laisser acheter. Vraiment, gardez vos cadeaux là, gardez. Ja, genau, wir brauchen sauberes Wasser in Reichweite und eine funktionierende Stromversorgung. Keine Almosen. Monsieur le maire, was ist denn mit den Jobs, die uns Midas Avenir versprochen hat? Ja? Dazu kann ich jetzt etwas sagen. Midas Avenir gehört euch. Wir gehören eure Sorgen. Und jetzt schauen wir mal, was Midas Avenir für komplett neue Infrastruktur geplant hat. Ich sage dir quoi? Infrastruktur. Das bedeutet neue Häuser. Das bedeutet neue Straßen. Das bedeutet einen erleichterten Zugang zu Trinkwasser. Das bedeutet Solarpanels. Das bedeutet funktionierende Stromversorgung. Das bedeutet Krankenversorgung. Das bedeutet Kinderbetreuung. Und das bedeutet natürlich auch unser großes Brunnenprojekt, das Projet de Forage. Ja. Natürlich muss man sagen, für das Petit Paradis, das wir da schaffen, für das kleine Paradies, würden die einen oder anderen von euch an einen anderen Ort suchen. Ja. Ist klar, ja, jetzt würden wir zuerst eines hören, gell? Hören Sie jetzt einmal, da hören wir gerade auf, gell? Mit dem hören wir gerade jetzt auf, jetzt würden wir zuerst einmal hören. Den Umzug, der betrifft ja wirklich nur, also einige wenige von euch. Und die, was betrifft, denen werden wir den Umzug natürlich so angenehm wie möglich gestalten. Darauf hätte ich mein Wort. Und mein Wort, das ist nicht mehr das Wort von Midas Avenir, Mesdames et Messieurs. Ja. Ja. Mon mari est mort. Il m'a laissé beaucoup d'enfants à 2. Est-ce que je peux avoir une autre sac? Ja, c'est déjà fait, c'est déjà fait. Madame la directrice, oui. Donc si je comprends bien par rapport à votre tableau là, donc vous voulez nous déplacer une fois de plus encore. Exactement. Vous avez bien Nous on va pas bouger. Quoi? On bouge pas. Okay. Madame la directrice, ist der Landwirtschaftsminister informiert über die Umsiedlung? C'est qui ce petit merdeux? Est-ce que quelqu'un le connaît ici? C'est qui ce petit... Entschuldigung, ist ein Journalist. Schreibt für Jeune Afrique Bouche. Ich habe ihn eingeladen. Es ist richtig, dass da ist, aber ist jetzt ruhig. On s'en fout. On n'a pas besoin de journalistes ici. Monsieur, dégagez-vous. Vous n'avez pas à venir fouler votre petit nez dans les affaires des autres. Dégagez-vous. Mesdames et Messieurs, also ich muss jetzt sagen, ich verstehe Ihren Unmut ehrlich gesagt nicht. Die Autoritäten haben die Verträge mit Midas Avenir längst unterzeichnet. Ich wollte Sie bitten, denken Sie doch an Ihre Zukunft, oder denken Sie nur einmal an die Zukunft von Ihrem Kind. Ja. Und apropos Gofen. Midas Avenir
hat auf Initiative von Herrn Oeri einen Unterstützungsfonds eingerichtet, der, glaube ich, noch gar nicht bekannt ist da in der Region von Sous. Herr Oeri, was ist das? Oui, oui, non. C'est M. Oeri qui va expliquer ça, non? Also, c'est une très très bonne question, hein? Quel genre de Fonds? Also, was ist das für ein Fonds? Das ist ein Fonds für Mädchen in prekären Situationen. Also, wir haben unseren Fokuspoint da auf Mädchen unter 14 Jahren. Das ist aber auch ein bisschen offen, also wenn jetzt die Geburtsurkunden nicht so präzise sind, das haben wir eine Kulanz. Ne? Und da können Sie alle anwenden auf dem Internetportal, das ist www.midasavenir/mädchen/in/prekären/situationen.org. Ja, une question. Voilà. Nous, on n'a pas d'ordinateur. On veut tout simplement travailler et vivre comme cela se faisait avant. Ja, das geht auch mit Mobiltelefon. Stromanschluss! Was soll ich mit einem Computer? Also, wenn Sie gesehen haben, da Das sind arbeiten doch alles wir leere Versprechungen, die nie gehalten werden. Immer das Gleiche mit euch. Ja, genau! Die Politiker sind hier, um uns zu dienen und nicht um sich zu bedienen. Genau! Thomas Sankara! Thomas Sankara! Monsieur Wally, est-ce que je peux utiliser votre ordinateur pour inscrire ma fille? Großartig! Die Demokratie, unsere Demokratie lebt! Excusez, mais malheureusement, on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Vous êtes d'accord? Ja, Nissa la fin, Togene Wagner. Also jetzt hören Sie mir mal zu. Ich habe sogar Ihre Sprache gelernt, damit wir uns verstehen. Also ich bin hier, um euch zu helfen. Ja, ich weiß, bei der letzten Umplatzierung, da kam es zu einigen Menschenrechtsverletzungen. Das ist mir bewusst, das ist nicht gut. Das wollen wir nicht, aber das passiert halt. Aber ich und mein Team, wir arbeiten daran. Bla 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 bla. Und wo ist das Stück Land, das wir lange kultivieren können? Wo? Das Stück Land. Isabelle, ça veut dire quoi ça? Wir Langen haben nichts. Ihr Kurzen habt alles. Sogar die Brunnen habt ihr alle gekriegt. Si c'est le projet de forage là, dites que c'est vous qui êtes trop. Mon fils, Et c'est dans ça, tu dis pas ça, hein? Ça va pas chez toi. Écoute la vieille. Vous les poules, vous vous croyez tout permis. Vous avez toutes les terres, tous les forages. Et nous les loups, on n'a rien. Vous pensez que ça c'est normal? Das ist normal. Wann das Glück gibt, wieso bin ich groß jetzt? Ja, Midas Avenir dankt für das ergebnisoffene Gespräch. Und Sie, Herr Oeri, schauen Sie mich an. Sie arbeiten für uns und nicht gegen uns. Ist das angekommen? Sonst können Sie gerade heimgehen. Heimgehen. Ist das angekommen? Ist das angekommen? Nicken Sie. Nach dieser Lehrstunde in Demokratie entspannt sich Gabriel Oeri in den Armen von Ange Tabouret. Je ne veux plus jouer Gabriel si quelqu'un veut. Voilà. Moi, je veux jouer Gabriel. Alors, qu'est-ce que vous montrez? Qu'est-ce que vous montrez les gars? On va s'en mettre une là. Kann ich Ange spielen? Oui, bah oui. Natürlich. Tu as dit quoi? Démocratie. Ça va? Merci. Alima, singst du für uns ein kleines Massagelied? Für uns bitte bist du wie früher. Salut la Benvenuta. C'est pas ça. Allez. Volume. Nous ne sommes pas dans la table. Es ist ein bisschen heiß, oder? Wollt ihr Klimaanlage? Ja, ich
Entspannungszeit. War es wirklich so schlimm? Elle m'a même menacé de me virer. Was? Ja. Aber wieso mischst du dich überhaupt ein? Du bist nicht Retter der Welt, oder? Wenn die Umwelt zerstört wird, dann ist es nicht deine Schuld. Tu sais, chérie, ce sont les entreprises suisses qui raffinent et rachètent l'or extrait par ces sociétés. Et ils se font de l'argent avec ça, beaucoup d'argent, tu comprends? Na und? Wo ist das Problem? Irgendeine Firma muss es ja machen, oder? Sind dir Chinesen, Amerikaner, Inder oder Saudis lieber? Ist doch gut, wenn das Geld in der Schweiz bleibt. Tu te moques de moi? Hör mal zu, mon amour. Ich war nicht nur über deine Sentimentalität lustig. Du hast zu viele Rite-Romane gelesen. Aber sag mal, wieso machst du dich Sorgen um ein Land, welches du nicht einmal kennst? Huh? Wenn du unter mir liegst, vergisst du dieses Verlangen nach Gerechtigkeit jedenfalls immer ziemlich schnell, mon amour. Je ne te comprends pas. Ah, was verstehst du denn nicht? Du hast ein Auto, ein fettes Haus, ein Notgenerator, schnelles Internet, ein Swimmingpool und eine Frau, mit der du guten Sex hast. Dazu verdienst du mehr als 120.000 € im Jahr. Ist dir der Gedanke schon gekommen, dass vielleicht der Luxus, in dem du warst, genau die Grundlage für die Armut der Menschen hier sein könnte? Je ne vais tout de même pas vivre sous une tente et demander qu'on me respecte. Et toi aussi, tu en profites bien de ce luxe, non? Oui, allô? Quoi? Non, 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 ça ne m'arrange pas, non, non. Ok, ok, dans ce cas, j'arrive, oui, oui. Dans 20 minutes. Ok. Hey, chérie, je dois partir. Nein. Pardon, il y a des problèmes sur l'île de Parcelles et je dois m'y rendre maintenant. Muss es sein? Ja, ja, ja. Ich habe mich so auf einen Abend allein mit dir gefreut. Oui, je comprends, mais je dois partir, c'est le boulot qui m'appelle. Machst du das extra? Non, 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 pas du tout. Hein. C'est le gars de m'appeler. Hein, ciao, hein. Herein! Herein! Es ist offen! Bonjour, Maman. Hier wohnst du also? Ja. Gefällt es dir? Ich kann die Klimaanlage stärker einstellen, wenn du willst. Klick. Und noch stärker. Klick, klick. Gut so. Ange! Ça ne va pas du tout! Tu vis ici depuis un bon bout de temps avec un homme. Et moi qui suis ta mère, je ne suis pas informée. Ange, mais quelle image veux-tu donner de toi-même en te comportant comme une chienne? Wie eine was? Eine Hündin? Nein, Maman. Ich erlaube dir nicht, auf diese Art und Weise mit mir zu sprechen. Das ist hier mein Leben. Ta vie ne dépend pas de toi seul, Ange. Penses-tu que si ton père était encore vivant, il t'aurait laissé nous mettre la honte, comme tu le fais maintenant? Sprich nicht, mein Papa! Est-ce que tu comprends un peu, Ange? Est-ce que tu imagines un peu ma douleur? Je suis la mère de la traîtresse. Depuis ton retour dans ce village, Ange, nous ne vivons que dans un chaos total. Tu ne le sens pas, Ange? Und es ist jetzt meine Schuld. Maman, regarde-moi. Wir leben im 21. Jahrhundert. Ich bin eine emanzipierte Frau.
Ich lebe in Europa und in Afrika und das gefällt mir, das ist die Zukunft. Weißt du, ich verdiene mein eigenes Geld, mit welchem ich eine 20-köpfige Familie ernähre. Geld übrigens, mit dem ich auch dich füttere. Il te manque le respect. Du respektierst mein Leben auch nicht. Würdest du mit Brian so sprechen, wie du jetzt mit mir am Sprechen bist? Würdest du? Tu me déçois. Tu me déçois. Maman! Ich dachte, du bist stolz auf mich! Ging's denen besser, wo's weniger gut geht, was aber nicht geht, ohne dass denen weniger gut geht, wo's gut geht. Drum geht wenig, für dass es denen besser geht, wo's weniger gut geht. Und drum geht's auch denen nicht besser, wo's gut geht. Denen, wo's gut geht, ging's besser, ging's denen besser, wo's weniger gut geht. Was aber nicht geht, ohne dass denen weniger gut geht. Dass es denen besser geht, was weniger gut geht. Und du gehst ohne denen nicht besser, was gut geht. Denen, was gut geht, ging's besser, ging's denen besser, was weniger gut geht. Jetzt werden Sie Zeuge der grausamen Episode, in der Arisha, der Kleinbauer aus den Niederlangen, um sein Leben fürchten muss. Arisha aufs Feld. Nein, wir spielen nicht gewinnen. Ja, mais bien vite. Arisha muss dafür büßen, dass Gabriel Öri, in guter Absicht, aber ohne jegliches politisches Gespür, sich zwischen die Ethnien geworfen hat.
Unidos del Veni Hey, on ne vous a pas dit de ne plus jamais venir cultiver ici. Voilà. Simplement, vous sommes ensemble, da ist das unser Land. Cette terre ne vous appartient plus, tu entends? Hein? Depuis quand la terre appartient à des lobes ici? Oder der Herr Gabriel Oehrig, der kommen mit den Postbonnen zusammen, hat doch die Postbonnen zusammengegeben, aber die Postbonnen haben ein paar Tage Est-ce que tu as eu une autorisation signée de monsieur le préfet? Ja, interessieren dich, no? Dis plutôt que tu es venu voler l'or de la mine, oui? Oui. Voleur, là. Voleur. Aïcha, tiens. Défends-toi. Je ne bouge pas de mon terrain. Tu vas bouger! Aïcha, mets les traits, voilà. On va aller passer. Voilà, vas-y, Aïcha. Sie sahen, wie der Kleinbauer Arischer mittelschwer verletzt wurde. Und nun breiten sich die Gerüchte wie ein Buschfeuer aus. Meine sehr verehrten Zuhörerinnen und Zuhörer, wir unterbrechen kurz unser Musikprogramm hier auf Radio Sauer. Für Sie am Apparat wie immer Herr Wille-Schüster und Joel Rapida. Hallo, hallo, Rapid ist mein Name und das ist auch schon der erste Anrufer. Hallo, hallo, wer spricht? Bruder, kennst du mich? Ja, Bruder. Oh, Bruder, ich habe eine schlechte Nachricht für uns. Was? Unser Nachbar Arisha. Ja? Er ist schwer verletzt worden auf seinem Feld. What? Arisha ist schwer verletzt? Angriff von der Runde. Von den Runden? Genau, Bruder, wir müssen etwas machen. Wir müssen unbedingt was machen. Wir müssen etwas machen, Bruder. Gott segne dich, vielen Dank für diesen informativen Anruf. Hallo? Ja, hallo. Hallo, c'est moi. Ja, Radio Sauer, alle hören dich live. Aha. Arisha, Was? Arisha ist auf seinem Feld gestorben. Kurz, Mann. Die Kurzen haben ihn niedergemetzelt. Auseinandergerissen. Ganz rausgerissen. Einzeln, Bruder. Das ist ja schrecklich. Vielen Dank für diese Information. Gott sei mit dir. Hallo, hallo, hier ist der nächste Anrufer, ja? Hallo, ist Ja, unser Freund Arisha, der ist vor einigen Stunden von einem Meter brutal ermordet. Ah, da sind doch auch die Runden mit den Kurzen, okay? Und der Schweizer Sonderbeauftragte Gabriel Oehrig. Es ist Teil eines Komplots gegen die Kurzen. Ja, natürlich, es waren die Schweizer gegen die Runden und die Kurzen, alles ganz klar. Wir müssen alle handeln. Ja, wir müssen jetzt handeln, vielen Dank. Gott segne dich, meine Schwester, Gott segne dich. Hallo, Akbar, ja. Ja, hallo. Ja, hallo, Schwester. Du bist live auf Radio Sauer chez Sie. Ja, Monsieur Eli est mort. Was? C'est Arisha qui est mort. C'est Arisha qui est mort. Ja, Schwester. Arisha ist gestorben. Das ist traurig, traurig, traurig. Was mit seinem Hund wurde er verbuddelt? Das ist ja schrecklich. Ja, dieser internationale Oehrig wollte uns vernichten, unsere Volksgruppe. Bah, diese belgischen Huren stecken überall mit drin. Ja, Schwester. Ja. Jawohl, das machen wir. Wir müssen uns wehren, Schwester. Dein Wort in Gottes Ohr. Und jetzt, verehrte Zuhörerinnen und Zuhörer, hört die weisen Worte von Pasteur Becky. Halleluja. Halleluja. Ni Christ sind mir. Mamela mia. Ti masale mabusa. Ni ko fali ki sakari masasa buda. Ligia. C'est que c'est courir ya. Ça pousse ça. Ça prend ça. Ya ligia. Bisousa. Kalibela. Yakuya. Yakamia. Amen. Viva. Viva. Halleluja. Die Miete der belgischen Hure! Ja, lassen wir unser Volk! Schießt die
Écoutez-moi très bien, Henri. Ce qu'il faut faire, c'est de garder la tête froide et de ne pas tirer de conclusions hâtives. Genau. Das Beste ist, Sie bleiben ein paar Tage zu Hause, bis die Situation sich beruhigt hat. Es ist nicht so schlimm, wie es aussieht. Et n'oubliez pas la ligne d'urgence téléphonique. Nous reprendrons contact plus tard, Henri. Das ist das Sorgentelefon hier! Hören Sie, was ist mit unseren Investitionen und Projekten? Wir lösen solche Angelegenheiten diplomatisch und nicht wie jetzt emotional. Sie stören uns einfach und Sie nehmen sich allzu wichtig. Tschüss. Oh, er ist mühsam. Oh, so, ja. Oh, du musst das unbedingt probieren. Das ist so ein Parfüm, das ich gerade gekauft habe. So grob. Oh, noch ein Telefon. Bonjour, Madame Jacquard. Der Bundesrat ist gar nicht erfreut über das Interview dieses Herrn Öri. Unsere Industrie ist kurz davor, ein zweites Investitionspaket zu verabschieden. Zum Glück ist das Interview bis jetzt nur in diesem linken Lokalblatt erschienen. Aber es wird in kürzester Zeit viral gehen. Viral! Je vous comprends. Et je comprends le Conseil fédéral. Malheureusement, ici, la situation est difficile pour les populations avec leurs multiples déplacements, mais ceci étant, les confrontations violentes restent ici monnaie courante. Null Demokratie, verständlich. Ja, l'État est faible. Miserable Regierungsarbeit. Ja, das Übliche. Ich brauche keine Demokratielektion. Wie ist die aktuelle Lage? Also es gab bisher 2 Tote und mehrere Verletzte, als ein Mob die Mine von Midas Avenir stürmen wollte. Und wie Sie ja wissen, ist der Genfer Konzern Midilor der größte Abnehmer des Goldes. Wenn die Situation weiter eskaliert, dann kann ich... Entspannen Sie sich. Wir machen nichts ohne die entsprechenden gesetzlichen Grundlagen. Manchmal haben wirtschaftliche Investitionen eine Schnittmenge mit den Menschenrechten, aber das bessern wir nach. Es wird sich alles zum Guten wenden. Wir sind im ständigen Kontakt mit unseren internationalen Partnern. Hallo? Nun entschuldigen Sie mich bitte. Ich muss zu einem Meeting. Herr Bundesrat, ich habe noch eine Frage. Ja. Hallo! Hallo! Scheiße!
Gabriel? Was sollte das? Was wollten Sie damit erreichen? Was Sie getan haben, war schädlich und dumm. Mesdames, un peu de respect pour mon copain, ok? Jeune dame, laissez-nous faire. Cela ne vous concerne pas. Wer hat Ihnen erlaubt, mit dem Journalisten zu sprechen? Er wollte nur ein paar Informationen zur aktuellen Lage. Oh. Und dann haben Sie mir erzählt, dass in den Straßen von Sioux die Anarchie herrscht. Nein, ich habe nur gesagt, was die Wahrheit ist. Die Wahrheit. Errori. Diese ethnischen Spannungen haben nichts, aber auch gar nichts mit uns zu tun. Midas Avenir macht hier nachhaltige Wirtschaftshilfe. Und wir schaffen Arbeitsplätze! Arrêtez avec vos conneries! Vous croyez qu'on ne sait pas que votre intérêt pour le développement n'est qu'un camouflage? Pour que vous puissiez voler l'or de ce pays en secret? Salopard! Oh, Madame! Junge Frau, ich verbiete mir diesen Ton! Viel Diebe! Un peu de respect, s'il vous plaît. Respect. Das ganze Interview war doch anonym. Sind Sie so naiv oder nur dumm? Beides. Sie wissen doch, wie die Medien funktionieren und solche unreflektierten Aussagen sind ein gefundenes Fressen für die Presse. Sie befeuern damit den schlechten Ruf unserer Firma. Seit Beginn der Unruhe verliert Midas Avenir durch die Negativschlagzeilen permanent Wert an der Börse. Das können wir uns nicht leisten. Ja, ich weiß, aber das Wir sind nicht da, um uns in die Politik dieses Landes einzumischen. Nous ne sommes pas là pour nous ingérer dans la politique de ce pays. Nous sommes très reconnus pour notre discrétion et notre pondération. L'aide économique profite au développement. Vous êtes très bien placés pour le savoir. Savez-vous que vos actes ignobles peuvent mettre en péril la sécurité de vos compatriotes ici présents? Also sollen wir die massiven Übergriffe einfach tolerieren? Très bien! Schauen Sie mich an, wenn ich Sie anspreche! Sie sind einfach der falsche Mann für dieses Land. Hier, wie abgemacht, Ihr Ticket. Convocation ist um 21 Uhr. Urbain wird Sie abholen. Melden Sie sich bis spätestens nächsten Montag bei der Zentrale im Zug. Danke! Qu'est-ce qui se passe ici? C'est rien, Charlie. Oh. Ihr Garçon Schoko fliegt heute zurück nach Hause. Zu unser aller Freude. Adieu. Bien de choses à la Suisse. Vous allez beaucoup me manquer. Sie waren ein guter Jazzpartner. Bon voyage, garçon Choco. Bon voyage, garçon Choco? Ange, ich werde einfach versetzt. Tu le sais depuis tout ce temps et tu ne m'en as rien dit. Ja, ich kann eigentlich schon länger mit dir über das reden. Et donc, tu vas partir comme ça et me laisser ici, c'est ça? Non, c'est pas ça. Tu n'es pas petit salopard, un voilier. Et surtout, tu ne me touches pas. Ange, Robin Darman, ich habe Angst, okay? Und hier? Ja, schau, du kommst dann nach. Ja, weil ich gehe vor und ich bereite alles vor. Und nachher kommst du mir nach. Und dann wohnen wir zusammen. Schau, und dann geh vor. Ich will einfach mit dir sein. Der Rest ist mir scheißegal. Ja. Je suis déjà parti trop longtemps.
Ma famille a besoin de moi maintenant. Mon pays a besoin de moi maintenant. Et moi, j'ai besoin de ma famille et de mon pays. L'heure n'est plus aux larmes ni à la faiblesse, mais au courage et à la détermination. Nous devons prendre notre avenir en main et ne plus laisser les multinationales le faire à notre place. Nous devons construire notre avenir ensemble. Boum ta! Boum ta ta! Boum ta! Boum ta ta! Boum ta! Boum ta ta! Boum ta! C'est le last! C'est le last! Faka shaka mama shaka fapa chaka chaka cha. Valkambi, Nordgold, Kalsaka, Metallor, Bissagold, Pump, Gold, Or, Salem, Or. Oder? Aluminium, Eisenerz, Mangan, Nickel, Argent, Tantal, Lithium, Trafigura, Cargill International, Mercuria Energy Group, Nestle, Vitol, Glencore, Uranium, Zinc, Charbon, Palladium, Ethanol, Cuivre, Wolfram, Kobalt, Platine, Coltan, etc. etc. Und das hätten gerne Sie in Ihrem Portfolio? Die Leute, die werden immer am Schluss noch einzeln vorgestellt. Das finde ich eine sehr schöne Attitüde und das würde ich auch gern machen. Und zwar haben wir Iras Jaka. Die kennen ihn aus den Serien, die sehr gut, und haben ihn auch hier in Bern getroffen. Okay, an seiner Seite ist Christoph Rath. Dann haben wir Monique Savadogo. Tobias Biels. Auf seiner Seite Isabel Poschardt. Und dann Cédric Como. Gemde.
Kiema. Dann am Licht haben wir noch André Donze. Ja, es ist jetzt zu Ende da hier in Bern. Wir spielen aber noch weiter. Nächste Woche sind wir in Basel und auch dann weiter bis am 20. November auf Tournee mit diesem Stück. Wenn ihr Leute in der Gegend von Luzern oder sonst, St. Gallen, weiß ich wo, könnt Flyer mitnehmen und da Leute kennt, sagt ihnen, sie sollen auch kommen und sich das anschauen, würden wir uns freuen. Jetzt ist es so, jetzt kommt also noch zwei junge Menschen von der Konzernverantwortungsinitiative und die geben noch ein paar ganz kurze Infos, denn die Initiative hat natürlich ganz viel mit diesem Thema zu tun.